Moin, ich bin Ofe von T&T Tesla und viele, die meinen Kanal verfolgen, die werden wissen, dass ich Probleme mit den Stoßdämpfern habe. Die soll ich heute neu kriegen. Heute fahre ich ins Service Center in Hamburg und lasse die Stoßdämpfer austauschen, nach 3 Monaten. Außerdem hoffe ich, dass ich das Performance-Upgrade kriege, dann habe ich einen P75D. Den mache ich da einfach draus, aber mehr dazu gleich. Gerade bei Tesla und ich habe gerade wieder jemanden kennengelernt, so ist das ja nun mal, wenn man bei Tesla ist. Wie ist dein Name? Sven ist mein Name. Sven. Und Sven fährt einen 90D. Jo. Den hat er seit letztem Jahr September, richtig? So ist das. Und du hast hier nur ein bisschen Probleme mit dem Türgriff Ja, Kleinigkeiten. und so ein bisschen die Knacke. Ja, den Schlüssel habe ich jetzt abgegeben, deswegen kann ich es nicht zeigen, aber ansonsten. Ja, Sonst cool. sonst läuft das Ding Wie Hulle. wie Hulle, irgendwie, gar kein Problem. Und du bist zufrieden und mit der Leistung, ne? Das ist ein 90D, der hat 441 PS, ne? Ja, aber Ja. spielt es eine Rolle? Bei mir nicht mehr. Nee? Also ich kann mir auch irgendwie da einen Hut in der Ablage hin reinlegen, so fahre ich halt. Echt? Ja, macht natürlich mal Bock, wenn du mal irgendwie drauf trittst, ne? Aber Ja. den ersten Quatsch, den machst du am Anfang, dann trittst das Ding mal ein bisschen durch und dann ist aber auch irgendwie Feierabend. Du hast belüftete Sitze? Jo. Oh, wie geil. Wie geil. Und AP2 sehe ich gerade. Ja, tatsächlich. Du hast Ja, AP2 läuft. AP2 läuft? Kein Problem. Kann ich mich nicht beschweren. Und die belüfteten Sitze. Ja, die belüfteten Sitze. Wie geil ist das bitte? Belüftete Sitze. Ich weiß nicht, ob das geil ist. Der Sommer muss erst so kommen, weißt du? Ja, das stimmt. Ich bin ja ein bisschen, schockiert, Blödsinn. Das Ding schluckt natürlich im Winter, weißt du ja, Ja. ordentlich mehr. Ja, das Und stimmt. ich habe ihn im September gekriegt und Was hast du für einen Wattstundenverbrauch? Im Durchschnitt? 2,27 jetzt. Das ist aber gut. Also ich habe das Ding jetzt 6.000 gefahren. Ja. Ja, und 2,27 im Schnitt, sagt das Ding ja an. 277 Wattstunden. Nee, Oh. 27. 27? Bei 6 Kilowattstunden? Bei den letzten 6.000 Kilometern, ja. Ja, okay. Also Okay, hast du das kann ja im Sommer dann nur besser werden. 27 Kilowatt auf 100. Kilowatt, ja. 22,7. 22, Ja, jetzt habe ich dich. 22,7, ja, das ist gut. Das sind 227 Wattstunden pro Kilometer. Das ist absolut okay. Ja. Ich habe mit meinem 75er 215, also ein bisschen sparsamer, aber das ist ja bekannt. Du hast ja auch einen schwereren Akku drin und mehr Leistung. Ja, cool. Also ich komme gut klar. Ja, und so, Ich dachte am Anfang immer nur, brauchst du 90er, brauchst du 75er. ja, Aber gesehen, du sagst immer 75er ist auch gut. reicht. 75er reicht, vollkommen. 100er ist geil, 90er ist, je größer, desto besser, das ist klar. Größer, desto besser. Aber kostet auch ein paar Taler mehr. Du hast natürlich Ja, mehr ausgegeben als ich. Darüber wollen wir nicht drüber reden. Nee, über Geld wollen wir nicht reden, das ist mir völlig falsch bei Tesla. Ja. Das nicht stimmt. Moin. Ja, schönes Ding. Ja, ich bin dann- noch sehr glücklich drüber, irgendwie. ja, Es läuft. läuft. Und dann wirst du natürlich immer noch angeguckt, ne? Ja. Wir kommen so ein bisschen nicht ganz aus einer Ecke, aber ich bin da so Ja. ein paar Möhlen so die Ecke. Ja, es ist eigentlich ein Nachbarort von Lübeck, wo ich herkomme. Ne? Und nicht ganz weit weg. Ja. Da muss man irgendwie, da gucken die Leute noch, ne? Ist natürlich ein Ja. bisschen. Auch eigentlich auch bei uns. Und in Rheinfeld und Lübeck gucken sie auch, wenn sie so ein Auto sehen. Gerade die jungen Leute, ne? Die kennen das mehr als die Älteren. Ja, letztens bin ich durch Lübeck gefahren, Ja. Fenster runter und dann. Guck mal, da ist ein Tesla! Ja. Ja, irgend so ein paar Kiddies irgendwie. Was Ja, genau. Die scheinen das irgendwie. Die Kiddies kennen das alle.
Ja, cool. Also wenn ich mit dem Ding nach Hause gekommen bin, da die Familie so, was ist denn das? Ja. Kenn ich nicht. Hast du nichts angekündigt, oder? Nee, mach ich nie. Das ist ja auch geil. Das ist ja auch geil. Ja, meine Frau wusste das natürlich, aber so der restliche Pulk, der rum sagt, dann Ja. muss man gucken. Ja, alles klar. Ja. Fährt das Ding überhaupt? Ja. Wie weit fährt er? Ja, ja. Das ist immer die erste Frage. Genau, wie weit kommst du? Und wie lange braucht er fürs Laden? Ne? Und dann sagt 10 Sekunden haben wir jetzt ja alle gelernt bei Horst Lüning, ne? 10 Sekunden. 10 Sekunden ist super. 5 Sekunden reinstecken, dann arbeiten gehen, essen gehen, sonst was. Dann wieder rauskommen, 5 Sekunden abstecken, weil alles andere kostet keine Zeit. Ja, ist auch gar kein Schmerz, oder was? Nee. Ich auch nicht. Kannst du noch vorstellen, wieder einen Benziner zu fahren? Ungerne. Man gewöhnt sich. Ich habe ja vor einen schönen Audi Diesel gehabt. Dann hatte ich noch ein bisschen stehen, musste das verkaufen, das Ding. Das war schon Schmerz, in das Ding wieder einzusteigen. Der war dann 10 und der hat dann schon ein bisschen gerödelt da vorne. Ne? Ja. Da denkst du, das geht ja gar nicht mehr. Und was hat dich dazu bewogen, den Tesla zu fahren oder zu kaufen? Was hat mich bewogen? Das ist... Du fährst so einen Diesel, der war dann 10 Jahre alt und dann hast du schon Mucken gehabt und dann war ich wieder beim Service und dann hat er gesagt, dann gib mal seine 700 €, wunderbar, leg hin am Tisch und dann hatte ich schon wieder so einen Hals, so eine Kacke hier, immer alles kaputt Ja, ja. und dann muss irgendwie was anders und dann, dann denkst du, was machst du jetzt? Und dann dachte ich, noch so ein Audi, ich war ja so ein Audi-Fan, ne? Immer die 4 Ringe und so weiter, aber dann war, nee Leute, so nicht mehr. Ja. Was habt ihr im Programm? Weißt du? Ja. Nix. Ja, aber wie bist du auf Tesla gekommen? Weil ich brauchte eine Familienkutsche und Ja. das Ding ist das einzige Auto, was als Familienkutsche durchgeht. Als Elektroauto. Als Elektroauto. Ja, aber warum hast du den Elektro jetzt auf einmal haben wollen? Guckst du meine Videos, wenn ich fragen darf? Hin und wieder ja, Ja, okay. aber nicht vorher. Alles klar. Also Okay, ich war nicht der Grund. das kam irgendwo aus, ich weiß nicht. Ja, weil viele Ich kaufen hatte mal- nämlich, weil sie unsere Videos oder meine Videos oder von den anderen YouTubern auch gucken. Und deswegen ist das ein Grund. Und du eben nicht. Finde ich gut. Wie lange machst du schon? Mai. Mai, ja, okay. Mai, ja. Ich sag ja, im August war irgendwie so. Ja, Und okay. dann, ich habe ja gesagt, war ein bisschen Kurzschluss. Ja. Und erst dann habe ich mich angefangen, damit richtig zu beschäftigen. Ja. Verdammte Axt. Ja. Aber im Nachhinein alles gut. Ja. So, und nochmal, ich glaube, das haben wir eben unterbrochen. Der Grund, warum du jetzt auf Elektroauto umgestiegen bist, ist jetzt welcher? Fand ich irgendwie die richtige Entscheidung. Ja, okay. Bist du ein Umweltvogel oder ist das egal? Willst du einfach nur ein geiles Auto fahren? Ich will einfach noch ein geiles Auto fahren. Ja, genau wie ich. Ich bin auch kein Umweltvogel. Und ich habe die Möglichkeit, also so Ja. ein Familienhaus, die können mir so eine Wallbox da an die Wand nageln. Ja. Deswegen habe ich ja null Sorgen. Ja, ja. Wenn ich das unbedingt will, fahre ich jeden Morgen los. Ja. Machst du ja bei dem Ding gar nicht. 90D, kein Problem, das Ding fährt. Ja. Den fährst du erstmal 5 Tage in Ruhe zur Arbeit hin und zurück, so ein bisschen. Ja, was hast du für einen Arbeitsweg? 20 Kilometer. Ja, genau das ist das, ne? Das ist mein Profil passt natürlich, weil Ja. ich fahre so ein bisschen immer Kurzstrecke. Und wenn ich dann mal irgendwie in Urlaub fahre im Sommer jetzt, ne, dann hast du halt Supercharger, kein Ja, Problem. ja, es ist alles perfekt. Es ist super, dass sich mal so einen hier erwischt, der das eben auch so ähnlich macht wie ich, der einfach sagt, ich finde das Auto geil, ich habe Bock elektrisch zu fahren und das dann einfach macht und gar nicht so ein Ökoterrorist ist wie die meisten oder wie viele, sondern einfach nur Bock auf einen Tesla hat und dafür ist es einfach ideal, wenn du 20 Kilometer zur Arbeit hast, mehr auf der 50 wären, wäre auch egal, ne? Vollkommen egal, Ja. gar kein Problem. Genau, dann ist dein Haus- und Hofcharger auch Prag, ne? Wenn du mal zum Supercharger fahren musst. Ja, also Oder wenn du- Rücktour ist Prag für mich angesagt. Da gehe ich dann heute Mittag hoffentlich noch mal irgendwie ein leckeres Mühlenbaguette essen und so weiter. Das Essen ist so geil da. Ja, das ist so geil. Tesla fahren macht dick. Merkst du das auch? Ja, geht so. Ja, war auch nur ein Spaß. Ja, schönes Ding. Okay, hatte ich noch eine Frage an dich? Ich glaube nicht. Hast du noch irgendwas, was du unseren Zuschauern mitteilen willst oder meinen Zuschauern? Tesla Läuft. läuft. Und wenn du was hast, dann rufst du hier an und in der Regel geben sie dir einen früheren oder späteren Termin, aber Ja, dann kommst du halt angeschossen. Ich meine, morgens um 8 nach Hamburg zu fahren ist schon mal kacke. ja, Aber ansonsten fahre ich hoffentlich heute Mittag hier wieder weg und alles ist wieder Chico für die nächste Zeit. Ja. So ist mein Plan. ja. Ja, schön. Gucken wir mal. So machen wir das. Dann warten wir also noch. Meine Kiste wird gerade repariert. Ich kriege ja die neuen Stoßdämpfer und ich kriege, und jetzt kommt's, ich kriege das Performance Upgrade. Ist das geil. Ich kriege das Performance Upgrade und habe dann ab heute ein P75D. Ja. Ja. Nochmal. Ich habe jetzt das Performance Upgrade und ich fahre natürlich jetzt einen Performance-Wagen und da habe ich mir überlegt, da lasse ich das doch auch einfach mal die anderen Leute wissen, die hinter mir fahren, dass ich ein P fahre, oder? Oder? Kann man doch machen, oder?
Wie findet ihr das? Er kriegt natürlich noch den Heckspoiler, den Performance-Spoiler oben drauf und die Bremssättel werden auch noch rot gepulvert. Dann habe ich einen P75D. Warum nicht? Jetzt will ich erstmal gucken, ob das Klappern der Stoßdämpfer weg ist. Ja, Probefahrt und ihr seht einen lächelnden Ofe, kein Klappern mehr an der Vorderachse, gar nichts, absolut ruhig. Also meine Vermutung und auch meine Recherche nach der Suche, das wäre also jetzt sozusagen hier der Teil 3, nach dem Klappern an der Vorderachse war richtig, es waren die beiden Stoßdämpfer, die wurden jetzt gewechselt auf Kulanz und insofern habe ich jetzt vorne kein Klappern mehr. Ich bin happy. Und jetzt habe ich auch noch das Performance-Update bekommen und ungefähr 110 PS mehr als vorher, also 440, so wie ein 90er. Und das ist schon deutlich zu spüren. Ich bin natürlich Beschleunigung gewohnt durch mein Hobby damals, das Dreck-Racing, aber von 5,5 jetzt auf 4,4 Sekunden auf 100 runter. Das ist schon deutlich zu spüren und da bin ich auch richtig happy. Also vielen Dank Tesla, es war kostenfrei. Es hat lange gedauert, ich glaube es hat insgesamt über 2,5 Stunden gedauert, dieses Upgrade drauf zu spielen, weil danach auch die Firmware komplett neu drauf muss. Aber es hat alles wunderbar geklappt. Ich bin dankbar. Ich hatte noch ein paar Kleinigkeiten hier an der Seite. Hat immer die Türverkleidung geknackt, so wenn man den Arm drauf legt. Das ist auch eine Tesla-Krankheit. Das haben sie auch behoben. Und insofern ist wieder alles gut. Ofe ist wieder happy. Also ich bin natürlich happy. Ofe ist happy, hört sich auch wirklich krank an. Ne? Ja, was habe ich noch? Links war eine Dichtung in der Tür lose, unten drin an dem Schweller. Und es waren die Türlautsprecher haben geknarrt, wenn du richtig ein bisschen Bass reingelegt hast, hat es richtig ein bisschen gescheppert, das haben sie auch gemacht. Alles gut und alles kostenfrei. Und wie gesagt, ich habe jetzt noch den Spoiler besorgt, hinten für die Heckklappe, diesen Carbon-Spoiler. Und ich werde mir die Bremssättel rot machen und dann werde ich einfach mal mit dem P75D rumfahren. Warum nicht? Ich weiß, den gab es nie, aber ich habe ja jetzt ein Performance-Upgrade, also habe ich auch ein Performance und werde damit dann einfach mal hausieren gehen. Ich will mal gucken, was die Leute sagen, die Tesla-Fahrer, ob sie mich darauf ansprechen oder ob das gar nicht so auffällt. P75D. Ich finde es auf jeden Fall lustig und spannend. Beim Performance Update wird der Batterie ermöglicht, dauerhaft und über sämtliche Stage of Charge, also Charge, die Höchstleistung oder die hohe Leistung abzugeben. Das kennt ihr wahrscheinlich auch, wenn ihr Tesla fahrt. Wenn die Batterie leerer wird, nimmt auch die Leistung ab. Und das wird hier mit dem Performance Update auch eliminiert. Das heißt, die Amperezahl, die fließt zu den Motoren, ist dann höher, und zwar über den gesamten Batteriestand. Und das ist auch das Besondere daran. Die Motoren, die können das ab. Die Motoren können das ab und das muss geprüft werden, wenn man ein Performance-Update machen will, ob die Motoren in Verbindung mit dem Akku diese dauerhafte Hochleistung oder höhere Leistung überhaupt abkönnen. Und das können eben nicht alle. Daher können nicht alle Fahrzeuge 75er oder 70er entkorkt werden, wie es so schön heißt. Uncorking. Ich bedanke mich fürs Zuschauen bei euch. Mein Klapperer ist vorbei. Bis zum nächsten Mal. Ofe von T&T Tesla.